Und was auch natürlich noch ein ganz geiles Gadget ist, was wir jetzt rausgelassen haben, ist diese Handyhalterung hier. Nicht nur, dass es quasi Wireless Charging auch am Start hat, sondern auch alles hier mit Touch. Das ist mit Touch, kann man die Sachen hier aufmachen und die gehen dann auch wieder zu. Und das kann ich auch wieder aufmachen. Dann geht es auch wieder automatisch. Das ist einfach nur, das ist verrückt. Wir haben uns schon gewundert, warum das so teuer war. Jetzt wissen wir es. Ja.